vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang. Sei gelobet der Name des Herrn, sei gelobet der Name des Herrn. Vom Aufgang der Sonne, vom Aufgang der Sonne, sei gelobet der Name des Herrn, sei gelobet der Name des Herrn, sei gelobet der Name des Herrn. Vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang, sei gelobet der Name des Herrn. Hallo Frickel. Hallo. Oh, oh, Nudeln, Nudeln mit roter Soße. Lecker, lecker. Hm. Friedhelm? Was denn? Friedhelm, du hast was vergessen. Ach so, guten Appetit. Halt, halt, Friedhelm, vor dem guten Appetit kommt noch was. Noch was? Ach so, du meinst beten. Aber Gott sieht man doch sowieso nicht und außerdem habe ich solchen Hunger. Friedhelm, ich sehe gar nicht, dass du Hunger hast. Na, das kannst du mir aber glauben. Und Gott sieht man sowieso nicht. Friedhelm, ich sehe gar nicht, dass du Hunger hast. Doch, da ist ein ganz großes Loch in meinem Bauch. Ich habe Hunger. Deswegen muss ich ganz schnell essen. Friedhelm, ich kann deinen Hunger nicht sehen. Hm, aber er ist da. Woher weiß ich denn, dass du Hunger hast? Na, weil ich es dir sage. Und woher weißt du, dass Gott da ist? Na, weil du es mir sagst. Hm, du sagst mir, dass du Hunger hast und ich sehe es nicht und ich sage dir, dass Gott da ist und du siehst ihn nicht. Genau. Und du meinst, Gott ist genauso da wie mein Hunger? Genau das meine ich. Mindestens genauso da wie dein Hunger. Woran merke ich denn jetzt eigentlich, dass du Hunger hast? Hm. Na, zum einen, weil ich es dir sage. Und zum anderen, wenn ich nichts zu essen bekomme, kriege ich schlechte Laune. Und mein Magen knurrt. Und woran siehst du, dass Gott da ist? Hm. Na, daran, dass da Menschen sind, die mich lieb haben. Und daran, dass es Nudeln gibt. Und daran, dass Tomaten wachsen für rote Soße. Und so. Das heißt, du kannst Gott nicht sehen, aber du kannst sehen, was Gott gemacht hat. Und ich kann deinen Hunger nicht sehen, aber ich kriege mit, dass du Hunger hast. Und was hast du jetzt vergessen vor dem Essen? Na, danke Gott. Danke Gott dafür, dass es was zu essen gibt. Danke, dass du Kartoffeln wachsen lässt und Nudeln wachsen lässt. Und danke für die Sonne, die scheint. Und danke für die netten Menschen, die mir das Essen gekocht haben. Danke Gott. Amen. So ist es gut, Friedhelm. Danke Gott. Jetzt könntest du anfangen zu essen, aber hast du nicht noch was vergessen? Was denn nun noch? Hast du dir die Hände gewaschen? Warum Hände waschen? Man sieht die Bakterien doch gar nicht und die Viren. Mhm. Ab, Friedhelm, ab, Hände waschen und dann können wir weiter essen. Wir haben Gottes Spuren festgestellt auf unseren Menschenstraßen. Liebe und Wärme in der kalten Welt, Hoffnung, die wir fast vergaßen. Zeichen und Wunder sahen wir geschehen in längst vergangenen Tagen. Gott wird auch unsere Wege gehen, uns durch das Leben tragen. Blühende Bäume haben wir gesehen,
wo niemand sie vermutet. Sklaven, die durch das Wasser gehen, das die Herren überflutet. Zeichen und Wunder sahen wir geschehen in längst vergangenen Tagen. Gott wird auch unsere Wege gehen, uns durch das Leben tragen. Bettler und Lahme sahen wir beim Tanz, hörten wie stumme Sprachen. Durch tote Fensterhöhlen kam der Glanz, Strahlen, die die Nacht durchbrachen. Zeichen und Wunder sahen wir geschehen in längst vergangenen Tagen. Gott wird auf unsere Wege gehen, uns durch das Leben tragen. Und so geht, ihr seid von Gott geliebte Menschenkinder. Er verspricht, dass er immer bei euch ist. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich. Er schenke dir Frieden. Amen.